Und noch mehr Witze von Brokkoli. Sagt der Walfisch zum Thunfisch, was soll ich Thunfisch? Sagt der Thunfisch zum Walfisch, du hast die Walfisch. Was liegt am Strand und spricht undeutlich? Eine Nuschel. Was ist ein Cowboy ohne Pferd? Ein Sattelschlepper. Was ist ein Keks unterm Baum? Ein schattiges Plätzchen. Was macht ein Schau im Büro? Natürlich Fraxen.